Willkommen. Willkommen zur heutigen Geschichte. Nimm dir einen Moment, bevor wir beginnen, um dich einzurichten, wo immer du bist. Lass deine Schultern weich werden. Lass das Gewicht deines Kopfes ganz in das sinken, was ihn hält. Ein Kissen, ein Polster, die Lehne eines Stuhls. Es gibt keinen Ort, an dem du sonst sein musst. Nichts zu lösen, nichts zu erinnern. Die Geschichte heute Abend ist lang und sie bewegt sich langsam, so wie ein Abend sich bewegt, wenn niemand auf die Uhr sieht. Du musst nicht jedem Wort folgen. Du musst dir nicht jedes Bild ausmalen. Wenn deine Aufmerksamkeit abschweift, ist das willkommen. Das ist tatsächlich der ganze Sinn. Die Worte werden weiterlaufen, geduldig und ohne Eile. Und du darfst dich jederzeit von ihnen vortragen lassen. Lass deinen Atem seinen eigenen leisen Rhythmus finden. Durch die Nase ein, wenn sich das leicht anfühlt. Durch den Mund aus oder durch die Nase, je nachdem, was heute Abend weicher ist. Bemerke, ohne etwas zu verändern, wie der Atem von selbst kommt, wie er von selbst geht. Du musst ihm nicht helfen. Heute Nacht wirst du durch einen Obstgarten wandern. Aber in diesem Garten wachsen keine Äpfel, keine Pflaumen, keine Birnen. Hier wachsen Laternen, Papierlaternen, warm und rund, die in den Zweigen hängen wie langsame, geduldige Früchte. Der Garten liegt an einem Hang, an dem das Licht nie ganz zu Ende fällt. Es ist dort immer Spätsommer. Es ist immer die Stunde kurz nach Sonnenuntergang, wenn der Himmel tief violett ist und alles ein wenig von innen leuchtet. Du wirst in diesem Garten einer Modistin begegnen, einer Macherin, kleiner, weicher Hüte. Sie arbeitet mit den Flügeln von Motten, die ihre Flugsaison beendet haben, und näht diese Flügel zu Häubchen für die schlafenden Bienen, die in den hohlen Stämmen überwintern. Sie ist freundlich. Sie ist langsam. Manchmal summt sie, ohne es zu merken. Sie wird nichts von dir brauchen. Du kannst einfach neben ihr hergehen oder in der Nähe ihrer Werkbank sitzen und zusehen, was sie mit ihren kleinen, sorgsamen Händen tut. Es gibt dort auch eine gestreifte Katze. Die Katze schläft. Die Katze schläft fast immer. Also lass deinen Atem noch einmal tiefer werden. Lass deine Augenlider schwer werden, falls sie es nicht schon sind. Und tritt langsam ein in den violetten Abend des Laternengartens. Du kommst an der niedrigen Steinmauer an, die den Rand des Gartens markiert. Die Mauer ist alt und weich von Moos und sie reicht dir nur bis zu den Knien. Du musst nicht hinüberklettern. Es gibt eine kleine Öffnung, an der vor langer Zeit 2 Steine beiseite gelegt wurden. Und ein Fußpfad aus blass getretener Erde führt hindurch. Du trittst durch die Öffnung und die Luft auf der anderen Seite ist anders. Ein wenig wärmer, ein wenig süßer, als hätte der Garten den Atem angehalten. Und lasse ihn nun sanft rings um dich herum entweichen. Das Gras unter deinen Füßen ist kühl. Du bist barfuß, obwohl du dich nicht daran erinnerst, deine Schuhe ausgezogen zu haben. Das Gras ist feucht vom beginnenden Tau und es drückt kühl gegen deine Knöchel. Und die Kühle wandert deine Beine hinauf und beruhigt etwas in deiner Brust. Über dir, in den unteren Zweigen des nächsten Baumes, hängt eine Laterne. Sie ist rund und aus Papier. Und sie hat die Farbe von Butter, die in einem warmen Zimmer gestanden hat. In ihrem Inneren schwimmt ein kleiner Docht in einem Becken aus gepresstem Lavendelöl. Und die Flamme ist nicht größer als ein Fingernagel. Das Licht, das sie gibt, ist weich. Das Licht, das sie gibt, hat die Farbe eines angehaltenen Atems. Du blickst hin, und das Licht scheint sich dir ein wenig entgegenzuneigen. So wie ein zutrauliches Tier sich einer Hand entgegenneigt.
Du schaust nach oben und die Laternen ziehen sich weiter und weiter. Jeder Baum trägt 4 oder 5 von ihnen, manchmal mehr. Sie hängen in verschiedenen Höhen an Stielen aus geflochtenem Schilf und sie schwanken, wenn ein langsamer Lufthauch durch den Garten geht. Ihr gemeinsames Leuchten ist wie ein Zimmer voller Kerzen, von sehr weit weg gesehen, warm und tief und endlos. Der Himmel über dem Garten ist tief violett, das Violett einer angeschlagenen Pflaume, und er denkt darüber nach, Indigo zu werden. Er wird sich Zeit dafür lassen. In diesem Himmel gibt es keine Eile. Ein paar frühe Sterne haben begonnen, sich zu zeigen, blass wie Daumenabdrücke. Aber der Mond steht noch tief und nur die kleinste Kurve von ihm ist über dem fernen Grat zu sehen. Du atmest ein. Die Luft riecht nach Lavendelöl, nach warmem Papier, nach Zedernspänen von irgendwo weiter drinnen und nach der grünen Süße spätsommerlichen Grases. Unter diesen Gerüchen liegt ein weiterer, etwas wie Honig, schwach und verborgen, so wie Honig riecht, wenn er lange in einem Glas gestanden hat. Du atmest aus. Aus dem Inneren des Gartens hörst du ein tiefes Summen. Es ist nicht ein Klang, sondern viele, das Summen der Gartenbienen, die sich langsam zwischen den Laternenstielen bewegen und in tiefen Akkorden murmeln wie ferne Sängerinnen. Sie sind nicht geschäftig. Sie sind nicht in Eile. Sie summen so, wie ein Mensch summt, der halb im Sessel schläft. Du machst einen Schritt vorwärts auf dem blassen Pfad. Dann noch einen. Der Pfad windet sich sanft zwischen den Bäumen. Und die Bäume sind alt und knorrig. Und ihre Rinde ist weich von Flechten. Jeder Stamm hat irgendwo eine Höhlung, nahe der Wurzel oder weiter oben, wo einmal ein Ast abgebrochen ist. Und diese Höhlungen sind dunkel und still und mit etwas ausgekleidet, das du nicht ganz erkennen kannst. Das sind die Winterstuben der Bienen, obwohl der Winter noch weit entfernt ist. Du gehst. Die Laternen ziehen über deinen Kopf hinweg, eine nach der anderen, und ihr Licht verdoppelt sich im Tau auf den Blättern, sodass alles zweimal leuchtet. Einmal auf dem Blatt und einmal auf dem Wassertropfen, der auf dem Blatt ruht. Du gehst durch 100 winzige, verdoppelte Lichter, und das Gehen fühlt sich weniger nach Gehen an als nach Treiben. Der Pfad führt zu einer Terrasse. Der Garten ist in Terrassen angelegt, vor langer Zeit in den Hang geschnitten, gehalten von niedrigen Mauern aus Trockenstein. Jede Terrasse trägt eine Reihe von Bäumen und jede Reihe liegt ein wenig höher oder tiefer als die vorherige. Und der ganze Garten steigt sanft den Hang hinab, wie eine Folge flacher Tabletts. Du steigst eine kurze Treppe von 3 Steinstufen zur nächsten Terrasse hinauf. Die Stufen sind in der Mitte abgetreten von vielen geduldigen Füßen. Dein bloßer Fuß passt in die abgetretene Stelle, als gehöre er dorthin. Oben an der Treppe, auf der nächsten Terrasse, siehst du sie. Die Mottenmodistin. Sie steht unter einer Laterne, einen Weidenkorb an die Hüfte gelehnt. Der Korb ist oval und flach und sein Henkel ist mit verblichenem grünem Stoff umwickelt. Sie hat gerade eine Laterne von einem niedrigen Zweig gehakt und hält sie in beiden Händen, und sie betrachtet sie so, wie man ein kleines, schlafendes Geschöpf betrachtet. Ihr Gesicht ist ruhig, ihr Haar ist locker hochgesteckt, mit etwas, das wie eine lange silberne Nadel aussieht, und ein paar Strähnen haben sich gelöst und ringeln sich sanft an ihrem Hals. Sie trägt ein weiches graues Kleid in der Farbe von Morgennebel und darüber eine Schürze mit vielen Taschen. Und in jeder Tasche steckt etwas Kleines. Eine Spule, eine winzige Schere,
ein gefaltetes Papierviereck, eine Nadel in einem Korken. Ihre Ärmel sind bis zu den Ellbogen aufgerollt. Ihre Füße sind wie deine, bloß. Sie bemerkt dich so, wie man eine Motte bemerkt, die in einen Raum getrieben ist, ohne Erschrecken, ohne Sorge. Sie hebt das Kinn nur ein wenig und lächelt ein kleines, geschlossenes Lächeln und wendet ihre Aufmerksamkeit wieder der Laterne in ihren Händen zu. Du bist willkommen. Du musst nichts sagen. Sie erwartet es nicht von dir. Du kommst ein wenig näher, leise, über das kühle Gras. Du stehst nah genug, um zu sehen, was sie sieht. Die Laterne in ihren Händen ist blass und ihr Papier ist dünn. Und da ist eine kleine Falte entlang einer Naht, wo das Papier müde geworden ist. Sie dreht sie in ihren Fingern, langsam, prüfend. Sie murmelt etwas, halb ein Wort, halb ein Summen und greift in eine der Schürzentaschen. Daraus nimmt sie einen kleinen Pinsel, nicht größer als eine Feder, und ein winziges Töpfchen Kleister. Mit dem Pinsel streicht sie einen Hauch Kleister an der müden Naht entlang. Sie drückt sie sanft mit der Kuppe ihres Daumens. Sie hält ihn dort, während sie schweigend bis zu einer Zahl zählt, die nur sie kennt. Dann hebt sie den Daumen weg und die Naht ist geheilt. Sie legt die Laterne in den weiten Korb, in dem schon 3 oder 4 andere auf einem gefalteten Tuch ruhen. Die Laternen schmiegen sich aneinander wie schlafende Tiere. Ihre kleinen Flammen brennen noch, aber tief, tief, beinahe schon in Ruhe. Sie geht zum nächsten Baum. Du folgst ein paar Schritte hinter ihr. Der nächste Baum trägt 5 Laternen. Sie greift hinauf, sie ist nicht groß, aber die Äste neigen sich sanft unter ihrem eigenen Gewicht. Und die Laternen hängen in bequemer Reichweite und hakt die erste von ihrem Schilfstiel ab. Sie lauscht ihr. Sie hält sie tatsächlich einen Augenblick lang nah ans Ohr und lauscht. Was auch immer sie hört, scheint sie zufriedenzustellen. Sie legt sie in den Korb. Bei der zweiten Laterne verweilt sie. Ihr kleines Ölschälchen ist fast leer und ihre Flamme ist dünn und blau geworden. Aus ihrer Schürze zieht sie ein kleines, verschlossenes Fläschchen. Der Verschluss ist ein Stück Kork, in Leinen gewickelt. Sie öffnet es und der Duft von gepresstem Lavendelöl steigt in die Luft. Und der Duft ist so klar, so sanft, dass du unwillkürlich die Augen schließt. Sie neigt das Fläschchen nur ein wenig und ein paar Tropfen Lavendelöl gleiten in das kleine Schälchen der Laterne. Die Flamme trinkt. Die Flamme wird ruhig und eine Nuance wärmer, eine Nuance runder. Sie verschließt das Fläschchen wieder und legt es zurück in seine Tasche. Sie hängt die Laterne wieder an ihren Schilfstiel und gibt ihr den kleinsten Stoß, das kleinste Antippen, sodass sie einmal sanft schwingt und sich beruhigt. Du siehst ihr dabei zu, Baum um Baum. Manchmal muss die Laterne ausgebessert werden. Manchmal braucht sie Öl. Manchmal ist sie vollkommen und sie lächelt sie nur an, berührt ihre Papierhaut mit 2 Fingern und geht weiter. Der Weidenkorb an ihrer Hüfte wird langsam schwerer. Der Abend vertieft sich um eine Nuance. Nach einer Weile bemerkst du, dass sie auch das Gras beobachtet. Alle paar Schritte hält sie inne und blickt hinunter. Und manchmal kauert sie sich hin und hebt mit der leichtesten Berührung etwas zwischen den Grashalmen auf. Auch du kauerst dich hin, um zu sehen. Im Gras, auf den Spitzen der Halme ruhend, wie winzige gefallene Segel, liegen Mottenflügel. Es sind die Flügel, die die Motten am Ende ihrer Flugzeit abgestreift haben, wenn sie all die vielen kleinen Reisen vollendet haben, die ihnen aufgetragen wurden. Und nun ruhen sie flügellos und zufrieden
in den hohlen Stämmen bei den Bienen. Die Flügel, die sie zurückgelassen haben, liegen verstreut im Gras. Und die Flügel sind so leicht wie ein Atemzug. Und sie tragen jeden sanften Farbton, den du dir vorstellen kannst. Taubengrau, Hafer, Asche, Pflaume. Die Farbe alter Briefe. Die Farbe von Milch in einer beschatteten Schale. Die Farbe der Unterseite eines Pilzhutes. Die Hutmacherin hebt jeden Flügel zwischen Zeigefinger und Daumen auf. So behutsam, dass du beim Zusehen spürst, wie es sich anfühlen muss, etwas so Leichtes zu halten. Sie legt die Flügel, einen nach dem anderen, in einen kleineren Korb, der mit Seidenpapier ausgeschlagen ist und an ihrer anderen Hüfte hängt. Sie sammeln sich dort, sanft, ohne Gewicht. Du selbst streckst die Hand aus, vorsichtig, und berührst einen Flügel, wo er im Gras liegt. Der Puder auf seiner Oberfläche ist wie der zarteste Staub, wie der Duft auf der Haut einer Pflaume. Er löst sich auf deiner Fingerkuppe, ein winziger Schimmer von Mottenfarbe, und du reibst ihn zwischen deinen Fingern, und er ist so weich, dass er kaum etwas zu sein scheint. Du spürst diese Weichheit einen langen Moment lang, und etwas in dir, ein kleines, festgehaltenes Ding, lässt los. Die Hutmacherin sieht dich an, lächelt erneut und geht weiter. Ihr geht zusammen, was sich wie eine lange Zeit anfühlt, obwohl die Zeit hier sich nicht so verhält wie anderswo. Die Laternen kommen herunter und gehen wieder hinauf. Die Flügel sammeln sich in dem kleinen Korb. Die Bienen summen in ihren tiefen, schläfrigen Akkorden. Der Himmel darüber vertieft sich, vom prellblauen Pflaumenton zu etwas Dunklerem. Und doch schwindet das Licht im Obstgarten nicht, denn die Laternen halten es und halten es. Irgendwo vor dir, zwischen zwei Bäumen, deren Laternen besonders voll und rund sind, birnenförmig, tief hängend, glühend wie reife Früchte, kannst du ihre Werkstatt sehen. Sie ist unter freiem Himmel, überdacht nur von den Ästen selbst. Da ist ein langer, hölzerner Tisch, glatt geworden von Jahren aus Ellbogen und Händen. Da ist ein niedriger Hocker mit einem Kissen. In der Ecke liegt eine gefaltete Steppdecke, auf der die getigerte Katze schläft. Da ist ein flaches Tablett aus Zedernholz. Da sind kleine Schubladen und kleine Gefäße und kleine Werkzeuge, sorgfältig in Reihen ausgelegt. Die Hutmacherin führt dich dorthin, ohne Eile, und du folgst. An der Werkstatt stellt sie ihren weiten Korb mit den Laternen auf eine niedrige Bank neben dem Tisch. Sie hebt den kleineren Korb mit den Flügeln und stellt ihn behutsam in die Mitte der Tischplatte. Sie nimmt ihre äußere Schürze ab und hängt sie an einen Haken und legt eine andere Schürze an, eine leichtere, mit weniger Taschen, für die feine Arbeit. Sie setzt sich auf den Hocker. Sie stößt einen langen, gelösten Atem aus. Die getigerte Katze hebt den Kopf, betrachtet sie, betrachtet dich, schließt wieder die Augen. Ihre Flanke hebt und senkt sich, langsam. Ihr Atem ist wie der Atem des ganzen Obstgartens, nur kleiner, näher, leichter zu hören. Sie ist eine sehr alte Katze, das spürst du. Und sie hat auf dieser Steppdecke viele, viele Abende geschlafen. Die Hutmacherin greift in den kleinen Korb und beginnt, die Flügel zu sortieren. Sie legt sie in weichen Häufchen auf den Tisch, nach Farbe. Die taubengrauen in einem Häufchen, die haferfarbenen Flügel in einem anderen, die aschfarbenen, dunkler, mit einer rußigen Weichheit an den Rändern, die pflaumenfarbenen Flügel, tiefer, mit einem violetten Schimmer, wenn das Laternenlicht sie gerade so trifft. Sie arbeitet mit beiden Händen. Ihre Finger scheinen jeden Flügel zu kennen, noch bevor sie ihn ansieht.
Manchmal murmelt sie vor sich hin, ein leises, zufriedenes Geräusch, wenn sie einen besonders schönen findet oder ein Paar zusammenlegt, das offenkundig zur selben Motte gehörte. Du stehst an der Ecke des Tisches oder vielleicht hast du irgendwo einen niedrigen Sitzplatz gefunden, eine gefaltete Decke, ein geglättetes Stück der Steinmauer und siehst ihr beim Sortieren zu. Du könntest ihr ewig beim Sortieren zusehen. Die kleinen Häufchen wachsen, langsam. Die Flügel finden zu ihrer Sippe. Der Abend legt sich sanft an die Seiten der Werkstatt. Wenn das Sortieren fertig ist, nimmt sie eine Spule Faden. Der Faden ist Spinnenseide, gesammelt aus den Ecken des Obstgartens, wo die geduldigen Spinnen mit ihr fertig sind. Er ist in der Luft nahezu unsichtbar. Er fängt das Laternenlicht in winzigen Funken. Sie spult ein Stück ab, befeuchtet das Ende und fädelt es durch eine Nadel, so fein, dass du das Öhr kaum sehen kannst. Sie hält die Nadel kurz gegen eine Laterne, sodass der Faden aufblitzt. Dann senkt sie die Hände auf die Tischplatte und beginnt zu nähen. Sie fertigt eine Haube. Eine kleine, weiche Haube für eine schlafende Biene. Sie wird nicht größer sein als ein Fingerhut. Sie wird eine gewölbte Kappe haben, eine kleine, umgeschlagene Krempe und ein Band aus Spinnenseide, das man unter dem kleinen Kinn der Biene verschlingt. Sie legt 2 Flügel, taubengrau, ein Paar übereinander, gebogen, sodass sich ihre Spitzen berühren. Sie näht sie an der Naht mit den winzigsten Stichen zusammen. Und die Stiche sind so klein, dass du sie nicht entstehen siehst, nur die saubere Linie, die sie hinterlassen. Jedes Mal, wenn sie den Faden hindurchzieht, gibt es ein kleines Ticken. Das Ticken von Spinnenseide, durch papierdünnen Flügel gezogen. Es ist der leiseste Klang der Welt. Tick, eine Pause. Tick, noch eine Pause. Tick. Der Rhythmus ist wie eine sehr langsame Uhr oder ein sehr langsames Herz. Es ist genau der Rhythmus, dem sich dein Atem anzupassen beginnt, ohne dass du es entscheidest. Sie beendet die Krone der kleinen Haube. Sie wendet sie, faltet den Rand und näht einen kleinen Saum. Sie nimmt ein winziges Stück haferfarbenen Flügel und schneidet daraus ein gebogenes Band, das sie als Krempe annäht. Sie befestigt an beiden Seiten 2 kurze Stücke Spinnenseide für das Band. Sie hält die fertige Haube in der Handfläche empor, betrachtet sie, dreht sie und haucht ihr den leisesten sanften Atemzug zu, um ihre Fasern zu glätten. Dann legt sie in das flache Zedernholztablett. Und das Tablett ist mit weich gemachtem Flanell ausgelegt. Und die Haube ruht darin und sieht im Laternenlicht selbst aus wie ein winziges, schlafendes Wesen. Sie beginnt eine weitere. Der Rhythmus kehrt zurück. Einen Flügel sortieren, einen Flügel finden. Sie legen, fädeln, stechen. Tick, tick, tick. Wenden, falten, säumen. Krempe, Band. Ins Zedernholztablett legen. Von vorn beginnen. Das Tablett füllt sich, Haube um Haube, in den Farben der Dämmerung. Taube, Hafer, Asche, Pflaume. Taube, Hafer, Asche, Pflaume. Du siehst zu, und das Zusehen faltet dich tiefer in den Abend hinein. Irgendwo den Hang hinunter geht ein unsichtbarer Nachbar nach Hause. Du kannst ihn nicht sehen, hörst nur das leiseste Knirschen eines Schrittes auf dem hellen Erdweg und dann den leisen Ton von etwas, das sanft auf die Steinmauer gestellt wird. Die Hutmacherin blickt nicht auf. Sie weiß, was hinterlassen wurde. Nach einer Weile kannst du, wenn du magst, hinsehen und du wirst auf der Mauer ein kleines Glas Honig finden, mit Wachs versiegelt, mit einem Streifen Musselin über den Deckel gebunden. Das Glas fängt das Laternenlicht ein
und wird bernsteinfarben. Es wird dort geduldig stehen, bis die Hutmacherin bereit ist, es hineinzuholen. Niemand drängt den Honig. Der Honig drängt sich nicht selbst. Die Bienen setzen ihr Summen fort. Vielleicht eine Spur leiser jetzt, während der Abend länger wird. Ihr tiefer Akkord verschiebt manchmal eine Note, so wie sich ein sehr langsames Lied verschiebt, ohne zu brechen. Du kannst das Summen in deiner Brust spüren, wenn du hinhörst. Es setzt sich irgendwo hinter deinem Brustbein ab, bleibt dort und wiegt. Nach einer Weile, du weißt nicht, wie lange, und es spielt keine Rolle, legt die Hutmacherin ihre Nadel nieder. Sie streckt ihre Finger. Sie steht auf. Sie geht zu dem weiten Korb mit den gesammelten Laternen und hebt eine heraus. Es ist Zeit, sie wieder aufzuhängen. Du folgst ihr aus der Werkstatt hinaus, zurück in die Reihen. Sie trägt den Korb wieder auf der Hüfte. Die Laternen darin glühen sanft. Ihre kleinen Dochte brennen noch niedrig und ihr Licht fließt nach oben gegen ihr Kinn und ihre Wange, während sie geht. In diesem aufwärts gerichteten Licht kannst du sehen, wie freundlich ihr Gesicht ist, wie ungehetzt, wie jede Linie in ihrem Gesicht von demselben langsamen Abend gezogen wurde, immer wieder, bis sie zum eigenen Porträt des Abends geworden ist. Sie geht zum ersten Baum, dem, an dem du sie zuerst gesehen hast. Sie greift in den Korb und hebt die Laterne heraus, die sie ausgebessert hat. Sie hängt sie an den Schilfstiel. Sie dreht sie so, dass die geflickte Naht nach innen weist, zum Stamm. Sie gibt ihr einen kleinen Anstoß. Sie schwingt. Sie kommt zur Ruhe. Der Baum sieht wieder vollständig aus. Sie geht weiter. Baum um Baum. Laterne um Laterne. Jede kehrt an ihren Ast zurück, an ihren eigenen Platz, so wie ein Buch in sein Regal zurückkehrt. Oder ein Löffel in seine Schublade. Der Obstgarten wird sanft um dich herum wieder zusammengesetzt, im vertiefenden Violett. An einem Baum hält sie länger inne. Sie greift nach oben und statt eine Laterne wieder einzuhängen, nimmt sie etwas aus der Höhlung am Fuß des Stammes. Es ist eine kleine Haube, eine, die sie an einem früheren Abend gefertigt hat, und sie hält sie empor und dreht sie, um sie zu prüfen. Sie hat eine Nacht lang im Stamm geruht. Sie ist bereit. Sie holt aus ihrer Tasche einen sehr kleinen Kamm, nicht breiter als ihr Fingernagel, und kämmt sanft die Fasern der Haube. Der Staub des Flügels bleibt schwach im Kamm hängen, treibt davon und landet auf dem Gras, wo er nicht mehr vom Tau zu unterscheiden ist. Sie legt die Haube zurück in die Höhlung. Sie flüstert der Höhlung zu, ein kleines Gute-Nacht-Geräusch. Aus dem Inneren, meinst du, hörst du das tiefe, antwortende Summen einer Biene, halb im Schlaf, das anerkennend erwidert. Du gehst weiter. An einem anderen Baum ist die gestreifte Katze offenbar mitgekommen. Sie erscheint ohne Umstände am Fuß des Stammes, als wäre sie schon immer dort gewesen. Sie windet sich einmal um die Knöchel der Hutmacherin und einmal auch um deine Knöchel, und ihr Fell ist warm gegen deine bloße Haut, und ihr Schnurren, wenn es kommt, ist so tief und stetig, dass es sich anfühlt wie ein kleiner Motor, tief in der Erde begraben. Die Katze blickt kurz mit langsamen Augen zu dir auf und schlendert dann wieder in Richtung Werkstatt davon, den Schwanz hoch erhoben, ungehetzt. Die Hutmacherin lächelt ihrem Gehen nach. Sie setzt ihre Arbeit fort. Sie hängt die letzten Laternen aus dieser Runde des Korbes wieder auf. Der Korb leert sich. Sie stellt ihn auf einen Stein, streckt den Rücken und blickt zum Himmel hinauf. Der Himmel hat sich bewegt. Das Violett hat sich nun zu einem langsamen Indigo vertieft und mehr Sterne sind eingetroffen,
still, ohne Ankündigung. Der Mond ist über dem fernen Grat ein wenig höher gestiegen. Er ist blass wie ein Daumenabdruck, wie versprochen, der allersanfteste Mond, kaum mehr als ein Fleck am Himmel. Er tritt nicht in Konkurrenz mit den Laternen. Er gesellt sich zu ihnen. Sie senkt den Blick. Sie atmet langsam ein und wieder aus. Und der Atem ist in der kühleren Luft nun sichtbar. Nur ein Hauch. Sie sieht dich an und neigt den Kopf in Richtung Werkstatt. Zeit, sich wieder zu setzen. Zeit, wieder zu nähen. Du gehst mit ihr. Am Tisch angekommen, lässt sie sich auf ihren Hocker nieder. Die Katze hat sich auf der zusammengefalteten Decke zu einem engeren Kreis zusammengerollt, die Nase unter den Schwanz gesteckt. Das Zedernholztablett trägt eine wachsende Familie von Kapuzen, ausgelegt in ihren Farbtönen. Sie sieht sie an, zufrieden. Sie greift wieder nach ihrer Nadel. Das Ticken kehrt zurück. Tick, Pause. Tick, Pause. Tick. Du spürst, wie deine Lider schwerer werden. Das ist willkommen. Lass es geschehen. Du kannst sie geschlossen halten, solange du magst. Die Geschichte geht um dich herum weiter. Sie näht nun eine pflaumenfarbene Kapuze. Die pflaumenfarbenen Flügel sind ihre Liebsten, auch wenn sie das nie sagen würde. Sie haben eine Tiefe, einen violetten Schimmer, die Farbe des Himmels zu genau dieser Stunde. Sie legt zwei pflaumenfarbene Flügel aufeinander, richtet sie aus und näht. Die Stiche machen ihren kleinen Laut. Die Laterne über ihrer Werkstatt schaukelt einmal, sanft, als ein langsamer Lufthauch hindurchzieht. Und das Laternenlicht verdoppelt sich im Tau auf den Blättern über ihr und verdoppelt sich noch einmal in der polierten Platte des Holztisches, wo sich ein Tropfen Feuchtigkeit gebildet hat. Alles ist heute Abend verdoppelt. Jedes Licht hat einen Zwilling. Jedes Geräusch hat ein weiches Echo, gehalten im Summen der Bienen. Nach einer Weile steht sie wieder auf und geht zur anderen Seite der Werkstatt, wo ein niedriges Regal eine Reihe kleiner Töpfe trägt. Sie nimmt einen Topf, einen Holzlöffel und eine flache Kupferschale. Sie gießt etwas aus dem Topf in die Schale. Eine langsam fließende, honigfarbene Flüssigkeit, die nicht ganz Honig ist, aber auch nicht ganz etwas anderes. Es ist ein wärmender Sirup, den sie sich abends selbst zubereitet, aus gepressten Birnen, ein wenig Kamille und einem Löffel vom Honig der Nachbarn. Sie stellt die Schale auf ein kleines Stöfchen, über eine Kerze, nicht größer als ihr Daumen. Sie wartet. Der Sirup wärmt sich. Der Duft von Birne, Kamille und Honig steigt in die Werkstatt, mischt sich mit dem Lavendelöl und den Zedernspänen und wird zu etwas ganz Neuem. Ein Duft, den du noch nie zuvor gerochen hast und an den du dich dennoch irgendwie erinnerst. Sie gießt den Sirup in eine kleine Tasse. Sie hält die Tasse in beiden Händen. Sie nippt. Ihre Augen schließen sich kurz, während sie nippt. Sie seufzt. Der Seufzer ist einer aus reiner, kleiner Freude. Der Freude an etwas Warmem, Süßem, nach einer langen, unhastigen Arbeit. Auf dem Regal steht eine zweite Tasse. Du darfst dir vorstellen, wenn du magst, dass sie ein kleines Maß hineingegossen und sie neben dich gestellt hat und zu ihrem Hocker zurückgegangen ist, ohne auf Dank zu warten. Du darfst dir vorstellen, wie du nach ihr greifst und die Wärme in deinen Handflächen spürst und die Birne und die Kamille und den Honig nippst und es in deine Brust hinabgleiten lässt, wo es sich niederlässt wie eine eigene kleine Laterne. Du nippst langsam. Die Wärme breitet sich von deiner Brust in die Schultern aus und dann hinunter in die Arme und dann weiter in die Finger
bis sogar deine Fingerspitzen warm sind. Deine Füße, die auf dem kühlen Gras ruhen, sind ebenfalls warm, auf eine andere Weise, von innen heraus. Sie trinkt ihre Tasse aus. Sie stellt sie beiseite. Sie kehrt zu ihrer Nadel zurück. Sie muss nichts sagen. Es gibt nichts zu sagen. Der Obstgarten sagt alles. In seinem tiefen Summen, in seinen doppelten Lichtern, in seinem Himmel, der von Violett in Indigo übergeht. Sie näht noch eine Weile. Das Tablett mit Kapuzen füllt sich. Taubengrau, Hafer, Asche, Pflaume. Die Bienen werden ihre Winterkapuzen bereit haben, lange bevor der Winter kommt. Nichts hier ist zu spät. Nichts hier ist zu früh. Alles ist genau dann, wann es ist. Irgendwann, auch hier weißt du nicht wann, und es spielt keine Rolle, steht sie auf, um einen bestimmten Baum zu prüfen. Es ist der höchste Baum im Obstgarten und er steht am Treffpunkt von 4 Terrassen und er trägt die größte Laterne von allen. Die größte Laterne ist nicht ganz aus Papier, sondern aus Papier und etwas anderem. Ein Papier, das viele Male geschichtet und mit einer dünnen Schicht Bienenwachs bestrichen wurde, sodass es in einem tieferen Bernstein glüht. Sie wird, obwohl sie es nie laut ausgesprochen hat, die Hüterlaterne genannt. Sie kommt nie herunter. Sie bleibt jeden Abend entzündet. Und am Tag, wenn der Obstgarten ruht, hält sie eine sehr kleine Glut und wartet. Sie prüft die Hüterlaterne, indem sie aus der Ferne betrachtet. Sie berührt sie nicht. Sie steht einfach darunter, sieht hinauf und lässt das bernsteinfarbene Licht über ihr nach oben gerichtetes Gesicht fallen. Sie bleibt einen langen Moment dort. Dann nickt sie einmal, für sich, zufrieden, und kommt zur Werkstatt zurück. Du folgst ihr, still wie eine Motte. Sie hebt das flache Zedernholztablett, nun beinahe voll mit Kapuzen, und trägt es zu einem anderen Tisch, einem kleineren an der Seite der Werkstatt, wo die fertigen Kapuzen über Nacht ruhen dürfen, bis der Morgen kommt. Sie setzt das Tablett behutsam ab. Sie ordnet die Kapuzen, damit sie gleichmäßig verteilt liegen und keine die andere berührt. Sie legt ein Stück Musselin locker über das Tablett. Der Musselin hebt sich und senkt sich einmal in einem kleinen Lufthauch. Sie kehrt zu ihrem Hocker zurück. Sie sieht ihre Nadel an. Sie sieht die Flügel an, die noch auf der Tischplatte übrig sind, in ihren sanften Häufchen. Sie lächelt, ein kleines, müdes Lächeln. Sie fädelt die Nadel erneut ein. Sie beginnt noch eine Kapuze. Nur noch eine, vor der letzten Runde bei den Laternen. Der Obstgarten würde es verstehen, wenn sie aufhörte. Aber sie liebt die Arbeit. Und die Arbeit liebt sie. Und noch eine wird einer bestimmten Biene eine Freundlichkeit sein. Du siehst zu, wie sie diese letzte Kapuze des Abends näht. Sie ist aschefarben. Die aschefarbenen Flügel sind ihrer Meinung nach die weichsten. Und diese hier wird, so denkt sie, an eine Biene gehen, die einen dunklen Hut bevorzugt. Nicht alle Bienen sind gleich, das weiß sie, auch wenn sie es nie sagen würde. Manche mögen eine pflaumenfarbene Kapuze, manche eine hafernfarbene und manche, die stilleren, eine aschefarbene. Sie näht. Tick, tick, tick. Der Rhythmus hat sich verlangsamt. Die Ticks liegen nun weiter auseinander. Die Ränder des Abends haben begonnen, weicher zu werden. Sie beendet die aschefarbene Kapuze. Sie hält sie hoch. Sie bläst sanft darauf, um die Fasern zu glätten. Sie legt sie ins Zedernholztablett, neben ihre Verwandten, und deckt sie mit dem Musselin zu. Das Tablett ist voll. Die Arbeit des Abends ist getan. Sie lehnt sich auf ihrem Hocker zurück. Sie ruht ihre Hände, Handflächen nach unten,
auf dem Holztisch. Sie lässt einen langen Atem entweichen. Die gestreifte Katze auf der zusammengefalteten Decke lässt einen antwortenden Atem entweichen, ohne aufzuwachen. Die Bienen summen, eine Note tiefer nun, schläfriger. Irgendwo in einem hohlen Stamm hat eine sehr kleine Biene begonnen zu träumen. Sie steht auf. Sie greift erneut nach ihrem Weitenkorb, jetzt leer, und nimmt eine kleine Ölflasche und tritt aus der Werkstatt. Die letzte Runde, der abschließende Rundgang. Jede Laterne muss geprüft, jeder Docht versorgt, jede Naht gut geheißen werden. So wird es getan, so wurde es immer getan. Du gehst mit ihr ein letztes Mal hinein in die Reihen. Der Obstgarten in diesem tiefsten Indigo des Abends ist am schönsten. Die Laternen hängen, tief und warm und rund, und ihr Schein verdoppelt sich im Tau, und der Tau ist dichter geworden auf dem Gras und auf den Blättern, und alles glänzt zweifach. Die Bienen sind noch stiller geworden, und ihr Summen ist eine Art Atmen geworden. Ein und aus, ein und aus, in langsamen, tiefen Akkorden. Der Himmel ist jetzt indigofarben, tief wie Tinte, und der Mond ist ein wenig höher gestiegen, blass wie ein Daumenabdruck, und die Sterne sind viele und klein. Sie geht von Baum zu Baum. Sie berührt jede Laterne mit 2 Fingern. Sie hört jeder einzelnen zu. Sie muss jetzt nichts mehr ausbessern, nichts mehr auffüllen, nur grüßen. Guten Abend, kleine Laterne. Guten Abend. Sie sagt das nicht laut. Sie denkt es oder fühlt es. Und die Laterne fühlt es zurück. Und der Austausch ist vollendet. Du gehst neben ihr her. Deine Füße sind kühl auf dem Gras und warm von innen. Und der Duft von Lavendelöl liegt in der Luft. Und der Duft von Zeder und der Duft von Birne und Kamille noch schwach in deiner Kehle. Zwischen deinen Fingerspitzen, obwohl du lange keinen Flügel mehr berührt hast, spürst du noch immer die puderweiche Sanftheit eines Nachtfalterflügels. Ganz leise, wie eine Erinnerung, die die Haut behält. Sie beendet den letzten Baum. Sie wendet sich zurück zur Werkstatt. Du wendest dich mit ihr. Die Laternen hinter dir leuchten dir in den Rücken. Die Laternen vor dir leuchten dir ins Gesicht. Du bist gehalten zwischen Lichtern, von allen Seiten, den ganzen Weg nach Hause. Zu Hause, für die Hutmacherin, ist ein kleines Holzhaus am fernen Ende des Obstgartens. Seine Tür offen, sein Fenster von innen sanft erleuchtet von einer eigenen Laterne. Sie geht noch nicht hinein. Sie hält an der niedrigen Mauer, nimmt das Honigglas auf, das die Nachbarin dagelassen hat, hebt es empor und betrachtet es einen Augenblick im Laternenlicht. Der Honig darin ist dick und langsam. Sie lächelt ihn an und stellt ihn auf ein kleines Regal neben der Werkstatttür, wo er morgen auf sie warten wird. Sie kehrt ein letztes Mal in die Werkstatt zurück. Sie prüft das Zedernholztablett und den Musselin über den Hauben und die zusammengelegte Decke mit der schlafenden Katze. Sie greift hinunter und legt kurz eine Hand auf die Seite der Katze, so leicht, dass die Katze sich nicht regt. Der langsame Atem der Katze geht weiter. Ein, aus, ein, aus. Sie zieht die Hand wieder fort. Sie wendet sich zu dir. Sie spricht nicht. Sie neigt nur den Kopf, sanft, auf eine Weise, die sagt, ruh dich jetzt aus. Alles ist vollbracht. Alles ist gut. Du bist willkommen zu bleiben. Der Obstgarten hält dich. Du findest dich, ohne es zu entscheiden, auf einem niedrigen, moosbewachsenen Stein am Rand der Werkstatt sitzend. Oder vielleicht bist du auf der zusammengelegten Decke, die du vorhin bemerkt hast. Oder vielleicht ruhst du einfach im Gras, auf dem Rücken, blickst nach oben.
Wo immer du bist, es ist weich und es ist warm genug. Und es hält dich, so wie der Weidenkorb die Laternen hält. Über dir breiten sich die Zweige. Die Laternen hängen. Ihr Licht hat die Farbe eines angehaltenen Atems. Der Tau glänzt unter dem Licht. Die Sterne glänzen über dem Licht. Der Mond ist blass wie ein Daumenabdruck. Die Bienen summen. Tief, tief, tiefer. Die Hutmacherin setzt sich wieder auf ihren Hocker, nimmt nichts auf, tut nichts und atmet nur. Ihr Atem geht ein und aus. Die Katze atmet ein und aus. Der Obstgarten atmet ein und aus. Du atmest ein und aus. Ihr alle atmet zusammen. Der Abend endet nicht wirklich. Er geht einfach weiter, in seinem eigenen langsamen Maß, ohne irgendwo ankommen zu müssen. Irgendwo, Stunden von jetzt entfernt, wird die Morgendämmerung kommen und die Laternen werden von selbst verlöschen und die Hutmacherin wird aufstehen und sich strecken und zu ihrem kleinen Holzhaus gehen und die Hauben im Zedernholztablett werden ihre Fasern setzen und die Bienen werden weiter träumen. Aber das ist noch weit. Das ist nicht jetzt. Jetzt ist nur dies. Jetzt ist das Ticken des erinnerten Fadens. Jetzt ist der Puder des Nachtfalterflügels zwischen deinen Fingerspitzen. Jetzt ist das Summen der Bienen, tief wie ein Wiegenlied. Jetzt ist der Duft von Lavendelöl und Zedernspänen und Birne und Honig. Jetzt ist das kühle Gras und die warme Brust und das verdoppelte Licht im verdoppelten Tau. Jetzt ist der langsame Atem der getigerten Katze. Jetzt ist der Daumenabdruck Mond. Lass es dich halten. Lass es dich halten. Deine Lider sind schwer. Deine Schultern sind weich. Deine Hände sind still. Deine Füße sind warm. Die Hutmacherin sitzt auf ihrem Hocker. Sie geht nirgendwo hin. Die Laternen schwingen, ganz sacht, an ihren Schilfhalmen. Die Bienen summen. Die Katze atmet. Du darfst jetzt loslassen. Du darfst ganz loslassen. Die Geschichte wird ohne dich weitergehen. Der Obstgarten wird weiterleuchten. Die Flügel werden weiter im Gras warten, auf einen weiteren Abend und einen weiteren und einen weiteren. Du musst nichts davon behalten. Du musst nichts im Auge behalten. Die Worte sind jetzt leiser. Die Sätze sind kürzer. Die Laternen dämpfen sich, nur ein wenig, gerade genug. Das Summen ist ein wenig weiter fort. Der Atem der Katze ist ein wenig weiter fort. Das Ticken des Fadens ist nur noch eine Erinnerung. Nur die Weichheit bleibt, nur die Wärme, nur das verdoppelte Licht. Ruh dich jetzt aus. Ruh. Der Obstgarten hält dich. Die Hutmacherin lächelt, ohne aufzusehen. Der Mond ist blass. Die Bienen träumen. Taube, Hafer, Asche, Pflaume, Torsch, Taube, Hafer, Asche, Pflaume, die warmes Papier, angehaltener Atem, sanfter Flügel und langsames Summen, und langsam, Summen, schlaf gut, schlaf tief, schlaf lang, gute Nacht, gute Nacht, gute Nacht. Und noch immer ist der Obstgarten da. Und noch immer arbeitet die Hutmacherin. Und noch immer brennen die Laternen tief, tief, tief. Du musst die Augen nicht öffnen. Du musst dich nicht bewegen. Die Geschichte entfaltet sich einfach weiter. Leise wie Atem. Geduldig wie Wurzeln. Die getigerte Katze regt sich, nur ein wenig. Eine Pfote streckt sich aus. Der Schwanz ruht über dem warmen Stein. Der Schwanz zuckt nicht. Der Schwanz ist nur Gewicht, nur Weichheit, nur Fell, von dem langen Abend erwärmt. Irgendwo, in der fernen Ecke des Obstgartens, fällt eine Birne. Sie macht das leiseste Geräusch. Ein sanfter Aufschlag im Gras. Nichts weiter. Die Bienen schrecken nicht auf. Der Mond zwinkert nicht. Die Hutmacherin blickt nicht auf. Die Birne
wird dort ruhen, wo sie hingefallen ist. Am Morgen wird sie jemand finden. Sie werden sie in einem mit Leinen ausgelegten Korb tragen. Sie werden sie auf ein Fensterbrett legen, wo die Sonne sie langsam wärmen wird. Aber das ist nicht jetzt. Das ist eine andere Stille, für eine andere Stunde. Für jetzt ruht die Birne nur. Für jetzt ruht alles nur. Die kleinen Laternen an ihren Schilfhalmen schwanken. Manche sind schon zu Glut herabgedämmert. Die Schilfhalme biegen sich. Die Papierschirme kühlen ab. Ein kleiner Windhauch zieht durch den Obstgarten und die Zweige machen ein Geräusch wie Wasser, weit weg. Du bist nicht weit weg. Du bist hier. Du bist gehalten. Die Hutmacherin knüpft einen letzten Knoten. Einen langsamen Knoten. Einen Knoten, der so lange braucht, wie ein Knoten eben braucht. Sie streicht den Faden mit dem Daumen glatt. Sie stellt das kleine Hütchen, nicht größer als eine Walnuss, auf das Zedernregal neben die anderen. Es reiht sich ein in eine Reihe kleiner blasser Formen. Jede wartet auf einen Flügel, der kommen wird, und gehen und wiederkommen. Sie wischt sich die Hände an der Schürze ab. Sie faltet die Schürze einmal. Sie faltet sie noch einmal. Sie legt sie sich über die Knie. Die Bienen summen. Die Bienen summen. Die Bienen summen. Du musst das Summen nicht zählen. Du musst gar nichts zählen. Das Zählen ist längst geschehen. Ganz behutsam. Von Händen, die nicht deine sind. Alle Striche sind gesetzt. Die Bücher sind geschlossen. Die kleinen Hütchen stehen im Regal. Nichts bleibt unerledigt. Nichts bleibt unerledigt. Über dem Obstgarten liegt der Himmel in einem langsamen, tiefen Blau. Jenes Blau, das erst spät kommt, wenn das letzte Tageslicht dem Horizont endlich vergeben hat. Sterne setzen sich hinein, einer nach dem anderen, wie Samen, die sich in Erde setzen. Sie leuchten nicht scharf. Sie glühen nur sanft, wie die Laternen, wie die Birnen, wie das kleine, runde Fenster der Hutmacherin in der fernen Kate. Ihre Kate steht dort, hinter dem Obstgarten, hinter der niedrigen Steinmauer. Eine einzelne Lampe brennt im Fenster. Du musst nicht hingehen. Du musst sie nicht sehen. Du musst nur wissen, dass sie da ist. Ein Ort, an dem warmes Brot auf einem Holzbrett wartet. Ein Ort, an dem ein Kessel auf dem Herd seufzt. Ein Ort, an dem ein Bett aufgeschlagen ist, die Decke in einem sanften Dreieck zurückgeschlagen und ein heißer, in Flanell gewickelter Stein unter die Laken geschoben. Sie wird dorthin gehen, wenn ihre Zeit dafür kommt. Das tut sie immer. Aber es eilt nicht. Es eilt nie. Für den Moment sitzt sie. Für den Moment ruhst du. Für den Moment atmet der Obstgarten mit euch beiden ein und aus, langsam und langsam. Die getigerte Katze rollt sich, nur ein wenig, auf die Seite. Ihre Schnurrhaare berühren das Gras. Ihr Ohr zuckt einmal, bei einem Geräusch, das nur Katzen hören können. Dann liegt sie wieder still. Still und warm. Still und träumend. Katzen träumen von weichen Dingen. Von der warmen Stelle auf dem Stein. Vom Schoß der Hutmacherin. Von der Form eines Mottenschattens, der über eine Wand wandert. Katzen erinnern sich nicht. Und Katzen sorgen sich nicht. Katzen atmen nur und wärmen die kleinen Flecken der Welt, auf denen sie liegen. Du darfst atmen wie die Katze. Du darfst deinen eigenen kleinen Fleck der Welt wärmen. Du musst dich nicht erinnern. Du musst dich nicht sorgen. Du musst nur hier sein. Und hier ist ein guter Ort. Hier ist ein sehr guter Ort. Die Laternen werden schwächer. Eine erlischt ganz, mit einem kleinen Seufzen abkühlenden Papiers. Dann eine weitere. Dann noch eine.
Der Obstgarten wird weicher und dunkler und freundlicher. Die Sterne werden ein wenig heller, einer nach dem anderen, so langsam, dass du es nicht bemerkst. Der Mond hält seine blasse Daumenabdruckform über den Bäumen. Taube, Hafer, Asche, Pflaume. Das sind die Namen von nichts, was du festhalten musst. Sie sind nur Klänge, weiche Klänge, runde Klänge, Klänge wie kleine Kiesel, die in tiefes Wasser fallen, langsam sinken, ohne Spritzer versinken. Taube, Hafer, Asche, Pflaume. Die Wörter fallen durch dich hindurch. Die Wörter bleiben nicht hängen. Die Wörter setzen sich auf deinem Grund ab. Dort, wo die Stille ist, wo das Dunkel ist, wo nichts getan werden muss. Du bist beinahe fort aus dem Obstgarten. Du bist beinahe fort aus der Geschichte. Das ist genau richtig. Dafür ist die Geschichte da. Die Hutmacherin nickt einmal, ohne aufzublicken. Sie hat das viele, viele Nächte lang getan. Sie weiß, wie man einen Zuhörer in den Schlaf schickt. Sie kennt das Tempo. Sie weiß, wann man summt und wann man still ist. Sie ist jetzt still. Sie lässt den Obstgarten für sich summen. Die Bienen tragen den Klang. Die Schilfhalme tragen den Klang. Der doppelte Tau trägt den Klang. Und du trägst nichts. Du wirst nur getragen. Der Obstgarten trägt dich. Der Klang trägt dich. Das dunkle, weiche Blau des Himmels trägt dich. Irgendwo, weiter draußen, läuft ein kleiner Bach über blasse Steine. Du hast diesen Bach nicht gesehen. Du musst ihn nicht sehen. Er ist nur da, am Rand des Obstgartens, flüstert vor sich hin, flüstert zum Moos, flüstert zu den Wurzeln der Birnbäume. Seine Stimme ist sehr klein. Seine Stimme ist sehr stetig. Wasser, das über Stein fließt. Wasser, das über Stein fließt. Wasser, das über Stein fließt. Du darfst dem Bach folgen, in Gedanken, wenn du magst. Du darfst seine kleine Stimme zur Stimme deines eigenen Atems werden lassen. Ein, aus, über die blassen Steine. Ein, aus, um eine sanfte Biegung. Ein, aus, unter einem sich neigenden Farn hindurch. Oder du darfst bleiben, wo du bist. Im Gras, im warmen Kreis des Laternenlichts. Neben der getigerten Katze. Nahe dem Hocker der Hutmacherin. Es gibt keinen falschen Ort, um zu sein. Es gibt keinen falschen Weg zu ruhen. Die Bienen summen. Die Katze atmet. Die Birne ruht, wo sie fiel. Die Hutmacherin faltet die Hände in ihrem Schoß. Die letzten der kleinen Laternen werden schwächer. Der Obstgarten wird zu einem weichen, blauen Raum, nur erhellt von Mond und Sternen und dem schwachen Gold aus dem fernen Kotenfenster der Hutmacherin. Alles ist jetzt rund. Alles ist still. Alles ist genau dort abgelegt, wo es sein muss. Die kleinen Hütchen sitzen in ihrer Reihe auf dem Zedernregal. Die Spulen mit Garn ruhen in ihrem Körbchen. Die Nadel steckt in einem kleinen Filzquadrat. Die Schere ist geschlossen. Die Schere ist geschlossen. Die Schere ist geschlossen. Alles ist weggeräumt. Alles ist sicher. Alles ist bereit für morgen, das sanft sein wird und langsam und dem heutigen Tag sehr ähnlich. Aber morgen ist nicht jetzt. Jetzt ist nur jetzt. Du musst nicht an morgen denken. Morgen wird ganz von selbst leise ankommen. Du musst nicht helfen. Der Obstgarten wird helfen. Die Sonne wird helfen. Die Bienen werden vor dir wach sein. Und die getigerte Katze wird gähnen. Und die Hutmacherin wird den Kessel aufsetzen. Und nichts davon ist deine Arbeit. Deine Arbeit, wenn man es überhaupt Arbeit nennen kann, ist nur zu ruhen, nur weich zu werden, nur loszulassen. Lass die Schultern los, lass den Kiefer los, lass die kleine enge Stelle hinter den Augen los.
Lass die Hände los. Lass die Gedanken los, die versuchten, mit der Geschichte Schritt zu halten. Mit der Geschichte muss man nicht Schritt halten. Die Geschichte ist ein Fluss und du treibst und der Fluss weiß, wohin er geht. Der Fluss fließt dem Schlaf entgegen. Der Fluss ist immer dem Schlaf entgegengeflossen. Du bist beinahe da. Du bist beinahe da. Die Hutmacherin erhebt sich, endlich, von ihrem Hocker. Sie macht kein Geräusch. Ihre weichen Schuhe sind still auf dem Gras. Sie hebt die getigerte Katze sanft in die Armbeuge. Die Katze wacht nicht auf. Die Katze schmiegt sich nur tiefer hinein, den Kopf unter ihr Kinn gebettet. Sie geht sehr langsam auf die niedrige Steinmauer zu, auf das Häuschen zu, auf die einzelne Lampe im kleinen runden Fenster zu. Du musst nicht mit ihr gehen. Du darfst hier im Gras bleiben. Oder du darfst neben ihr treiben. Schwerelos, warm, schon halb im Schlaf. So oder so, der Obstgarten hält dich. So oder so, die Nacht hält dich. Ihre Schritte poltern nicht. Sie drücken das Gras nur, sanft, sanft. Die Bienen summen ein wenig leiser, als senkten sie die Stimmen für ihr Vorübergehen. Die Laternen sind fast alle dunkel jetzt. Nur ein paar Glutstückchen glimmen noch, wie kleine orangefarbene Samen, die in den Schilfhalmen hängen. Sie erreicht die Mauer. Sie erreicht das kleine hölzerne Tor. Das Tor öffnet sich lautlos. Es ist geölt und geölt und geölt worden, über so viele Jahre, von den sorgsamen Händen der Hutmacherin. Es schwingt in seinen Angeln so glatt wie ein Atemzug. Sie geht hindurch. Sie schließt das Tor hinter sich. Sie geht den kurzen Weg zum Häuschen, wo warmes Brot wartet und ein Kessel seufzt und ein Bett aufgeschlagen ist. Die Tür des Häuschens öffnet sich. Die Tür des Häuschens schließt sich. Die Lampe im Fenster brennt ein wenig sanfter. Und immer noch bist du gehalten. Und immer noch atmet der Obstgarten. Und immer noch ruht der Mond seinen blassen Daumenabdruck auf den Zweigen. Alles geht weiter, ohne dass du zusehen musst. Alles geht weiter, ohne dass du es wissen musst. Schlaf jetzt. Schlaf. Die Bienen setzen sich auf die niedrigen Zweige. Die Bienen falten ihre Flügel. Die Bienen sind still. Der Birnbaum über dir seufzt. Einmal. Ein Blatt dreht sich in einem langsamen kleinen Wind. Dann ist er still. Das Gras unter dir kühlt ab, doch dir ist nicht kalt. Dein Körper ist warm. Deine Decken sind warm. Das doppelte Licht des Taus ist warm. Der Bach flüstert weiter. Weit weg. Wasser über Stein. Wasser über Stein. Wasser über Stein. Du treibst. Du treibst. Du treibst. Nichts ruft dich zurück. Nichts zupft an deinem Ärmel. Nichts wartet auf dich am Rand des Obstgartens. Der Obstgarten hat heute Nacht keine Ränder. Der Obstgarten ist ganz weiche Mitte. Und du bist gehalten in der Mitte der Mitte. Und die Mitte der Mitte ist da, wo der Schlaf beginnt. Taube, Hafer, Asche, Pflaume. Die kleinen blassen Namen treiben vorbei. Du greifst nicht nach ihnen. Du lässt sie vorüberziehen, wie Blätter im flüsternden Wasser. Sie brauchen dich nicht. Du brauchst sie nicht. Warmes Papier, angehaltener Atem, sanfter Flügel. Das sind jetzt nur noch Beschaffenheiten. Nur noch die Erinnerung an Beschaffenheiten. Die Erinnerung an eine Erinnerung. Die weichste Schicht der weichsten Schicht. Du musst an nichts davon festhalten. Du musst nicht festhalten. Du musst nicht halten. Lass den Obstgarten halten. Lass den Mond halten. Lass die Stille halten. Die letzte Laterne erlischt. Ein leises Seufzen von Papier. Eine kleine Rauchsträhne, dünn
wie ein Haar. Dann nichts. Nur das sanfte blaue Dunkel. Nur die Sterne. Nur der Mond. Nur du und der Obstgarten und der langsame, langsame Atem dazwischen. Langsam, langsam, langsam. Dein Atem ist langsamer, als er am Anfang war. Dein Körper ist schwerer, als er am Anfang war. Das Bett unter dir ist tiefer, als es am Anfang war. Alles ist weicher geworden. Alles hat sich gesetzt. Alles ist genau dorthin gelegt worden, wohin es gehört. Du gehörst hierher. Du gehörst in die Weichheit. Du gehörst in das Dunkel, das nicht ängstigt, sondern nur gütig ist. Du gehörst in die Stille, die nicht leer ist, sondern voll von kleinen guten Dingen. Die Bienen, die Katze, der Mond, der Bach, warmes Papier, angehaltener Atem, sanfter Flügel, Taube, Hafer, Asche, Pflaume. Die Geschichte ist beinahe zu Ende. Sie geht nirgendwohin ohne dich. Du gehst nirgendwohin ohne sie. Ihr werdet nur gemeinsam weicher. Geschichte und Zuhörer, Obstgarten und Atem, Mond und Motte. Die letzten Bienen sind still geworden. Der Bach ist ein Flüstern. Das Flüstern ist ein Summen. Das Summen ist ein Hauch. Die Nacht ist eine lange, weiche Decke. Sie senkt sich über den Obstgarten. Sie senkt sich über das Häuschen. Sie senkt sich über die blassen Steine im Bach und die Birne, die ins Gras gefallen ist, und die Reihe kleiner Hüte auf dem Zedernregal. Sie senkt sich über die getigerte Katze, die am Fußende des Bettes der Hutmacherin zusammengerollt liegt. Sie senkt sich über die Hutmacherin, deren Augen sich geschlossen haben, deren Hände gefaltet auf der Bettdecke ruhen. Und sie senkt sich über dich. Warm, schwer, gütig. Du bist sicher. Du bist gehalten. Du bist fertig. Es gibt nichts mehr zu tun. Es gibt nichts mehr zu denken. Es gibt nichts mehr zu erinnern. Lass alles los. Lass es los. Loslassen. Der Obstgarten atmet für dich. Der Mond atmet für dich. Der Bach atmet für dich. Die Bienen atmen für dich. In ihren kleinen, stillen Körpern. In ihren gefalteten Flügeln. In ihrem Träumen. Du musst nicht atmen. Du musst nichts tun. Etwas atmet jetzt für dich. Etwas Gütiges. Etwas Altes. Etwas Geduldiges. Du bist der Gast des Obstgartens. Der Obstgarten ist froh, dass du gekommen bist. Der Obstgarten wird da sein, wenn du erwachst. Aber du musst noch nicht erwachen. Lange, lange nicht. Schlaf. Schlaf tief. Schlaf lang. Schlaf so lange, wie du es brauchst. Die Worte sind leiser. Die Worte sind ferner. Die Worte sind fast fort. Nur die Weichheit. Nur die Wärme. Nur der Mond. Nur das Summen. Nur die Bienen. Die Katze. Der Mond. Warm. Weich. Gehalten. Taube. Hafer. Asche. Pflaume. Der Bach flüstert weiter. Der Mond hält seine Form. Der Obstgarten faltet seine kleinen blauen Hände. Du schläfst jetzt. Oder beinahe. Oder so nah daran, dass es keinen Unterschied macht. Du treibst im doppelten Licht. Du treibst in der Honigluft. Du treibst im Dunkel aus Zedernspänen. Nichts zieht an dir. Nichts wartet. Nichts ruft. Nur die Stille. Nur die Stille. Nur die Stille. Und in der Stille ein einzelner Laut. Klein und tief und fern. Der sanfte Atem der getigerten Katze. Zusammengerollt am Fußende des Bettes. Hebt sich. Senkt sich. Hebt sich. Senkt sich. Du atmest mit der Katze. Oder die Katze atmet mit dir. Es macht keinen Unterschied. Der Atem ist nun geteilt. Der Atem ist ein Atem. Der Atem ist der Obstgarten und der Mond und der Bach und die Hutmacherin und die kleinen Hüte auf ihrem Regal und die kleine warme Zuhörerin im weichsten Bett. Ein Atem, ein Atem, ein Atem. Und der Mond hält und der Obstgarten hält
und die Nacht hält. Und du bist gehalten. Und du bist gehalten. Und du bist gehalten. Schlaf gut, lieber Zuhörer. Schlaf gut und lang und tief. Die Geschichte ist zu Ende. Der Obstgarten ist still. Die Lampe im kleinen runden Fenster ist heruntergedreht bis zur sanftesten Glut. Es bleibt nichts mehr zu erzählen. Es bleibt nichts mehr zu hören. Es bleibt nur der Atem. Es bleibt nur die Dunkelheit. Es bleibt nur die sanfte, gütige Nacht. Gute Nacht. Gute Nacht. Gute Nacht. Schlaf.